Nummer 2. Guten Tag. Wie ist Ihr Name bitte? Hallo, mein Name ist Candela Rodriguez. Wie buchstabiert man Ihren Vornamen? C-A-N-D-E-L-A. Danke. Guten Tag. Wie ist Ihr Name bitte? Hallo, mein Name ist Candela Rodriguez. Wie buchstabiert man Ihren Vornamen? C-A-N-D-E-L-A. Danke. Nummer 3. Entschuldigung, ich suche das Restaurant Bella Italia. Kennen Sie das? Bella Italia. Ach, da gehen Sie einfach hier geradeaus und dann bei dem Hotel links. Da ist das Restaurant. Vielen Dank. Entschuldigung, ich suche das Restaurant Bella Italia. Kennen Sie das? Bella Italia. Ach, da gehen Sie einfach hier geradeaus und dann bei dem Hotel links. Da ist das Restaurant. Vielen Dank.